So, die Alarmanlage ist jetzt scharf und jetzt simulieren wir mal einen Einbruch und das zeige ich euch jetzt da anhand des Fensters. Stellt euch vor, der Einbrecher ist jetzt außerhalb und probiert mit einem Brecheisen, dass er das Fenster aufbricht. Er erzeugt also einen Ruck. Das heißt, ich ziehe da jetzt nochmal aus, wie wenn er das jetzt einbricht hat. Und das genügt ein kleiner Ruck. Schaut es jetzt wieder aus. Ist relativ laut. Das genügt ein kleiner Ruck und diese Schallwelle, was da jetzt dann sozusagen entsteht, breitet sich aus, trifft auf die Alarmanlage, die solche Urwascheln hat, sage ich immer, und gibt dann sofort Alarm, weil eben was nicht stimmt an der Außenhaut.